Hallo zusammen, endlich habe ich meine 30 Tage geschafft. Das ist alles nur wegen eurer Unterstützung. Ihr habt mir so viel Liebe gegeben. Eure Kommentare motivieren mich jeden Tag sehr. Genau vor einem Monat habe ich diese Reise begonnen. Vielen Dank euch allen von Herzen. Wenn ich etwas für euch tun kann, sagt mir bitte Bescheid. Danke nochmal für alles. Tschüss. Hallo Leute, ich bin Afroz und heute ist Tag einer meiner Deutsch-Challenge. Ich lerne Deutsch, weil ich in Deutschland arbeiten möchte. Ich bin Anfänger, aber ich gebe nicht auf. Hallo zusammen, heute ist Tag 2 und ich habe keine Angst vor Fehlern. Fehler helfen mir zu lernen. Ich mache weiter. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, heute ist Tag 3. Heute war ich in einem Café. Ich habe einen Kaffee bestellt. Ich habe gesagt, einen Kaffee bitte. So lerne ich hoffentlich Jessa im Alltag. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, heute ist Tag 4. Heute bin ich mit dem Bus fahren. Ich habe gefragt, wann kommt der Bus? Jetzt kann ich einfache Fragen stellen. Fragen zu stellen ist sehr wichtig. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, heute ist Tag 5. Heute habe ich meine Schimmer aufgemacht. Dabei habe ich neue Wörter gelernt. Der Tisch, der Tür, das Fenster. Ich lerne Deutsch mit Dingen um mich herum. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 6. Heute war ich im Supermarkt. Ich habe Obst und Gemüse gekauft. Neue Wörter, die Apfel, die Banane, das Brot. Einkaufen ist eine gute Übung. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 7. Heute ist das Wetter sonnig. Ich habe gesagt, heute ist es warm. Jetzt kann ich über das Wetter sprechen. Das ist wichtig für kleine Gespräche. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 8. Heute habe ich mit einem Freund Deutsch gesprochen. Nur 7 Minuten, aber ich war hilfreich. Sprechen gibt Selbstvertrauen. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 9. Heute habe ich 5 neue Worte gelernt. Ich schreibe sie auf und wiederhole sie out. Wer du how long ist, share, wichtig. Bis dahin, tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 10. Heute habe ich gelernt, dass das Verb im Deutschen oft auf Position zuerst ist. Zum Beispiel, ich lerne Deutsch jeden Tag. So verstehen ich den Satzbau besser. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 11. Heute habe ich neue Wörter über Essen gelernt. Zum Beispiel das Brot, der Reis und das Wasser. Neue Wörter helfen mir beim Sprechen. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 12. Heute habe ich über meine Familie gesprochen. Zum Beispiel, das ist meine Mutter. So über ich einfache Sätze. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 30. Heute habe ich Farben gelernt. Zum Beispiel Rot, Blau und Grün. So kann ich Dinge besser beschreiben. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 14. Heute habe ich gelernt, eine einfache Frage zu stellen. Zum Beispiel, wie heißt du? Fragen helfen beim Gespräch. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 15. Heute habe ich meine Aussprache geübt. Ich spreche Wörter laut, das hilft mir beim Lernen. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 16. Heute habe ich neue Verben gelernt. Verben sind sehr wichtig im Deutschen. Zum Beispiel lernen,
Sprechen und Hören. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen. Ich bin Afroz. Heute ist Tag 17. Heute habe ich Artikel gelernt, dieses kleinen Worte sind sehr wichtig. Sie helfen uns, richtige Sätze zu machen. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen. Ich bin Afroz. Heute ist Tag 18 meiner Deutschreise. Heute habe ich über Familienmitglieder gelernt. Zum Beispiel der Vater, die Mutter, der Bruder. So lernen ich jeden Tag neue Wörter. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen. Ich bin Afroz. Heute ist Tag 19 meiner Deutschreisen. Heute habe ich einige tägliche Verben gelernt. Zum Beispiel essen, trinken, lernen. So kann ich über meine täglichen Aktivitäten auf Deutsch sprechen. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 20 meiner Deutschreise. Heute habe ich über Körperteile gelernt, zum Beispiel die Nase, das Auge, das Bein. So lerne ich jeden Tag neue Wörter. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 21. Heute habe ich Zahlen auf Deutsch gelernt. Zum Beispiel 1, 2, 3. Zahlen sind im Alltag sehr wichtig. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 22. Heute habe ich Wochentage gelernt. Zum Beispiel Montag, Dienstag und Mittwoch. So kann ich über meinen Wochenplan sprechen. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 23. Heute habe ich Zahlen auf Deutsch gelernt. Lasst uns beginnen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dankeschön. Bis bald. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 25. Heute habe ich Wochentage auf Deutsch gelernt. Zum Beispiel Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Die Wochentage helfen mir bei der Planung meines Alltags. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 26. Danke aus allen für eure Liebe und Unterstützung. Eure Kommentare bedeutet mir sehr viel. Ich bin wirklich dankbar. Heute habe ich Körperteile auf Deutsch gelernt. Zum Beispiel Kopf, Augen, Nase, Mund, Hand. Körperteile sind im Alltag sehr wichtig. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 27. Heute habe ich Monate auf Deutsch gelernt. Januar, Februar, März, April, Mai, Juni, Juli, August, September, Oktober, November, Dezember. Mein Geburtsmonat ist mein Lieblingsmonat. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 28. Heute habe ich die Jahreszeiten auf Deutsch gelernt. Es gibt 4 Jahreszeiten: Frühling, Sommer, Herbst und Winter. Im Frühling blühen die Blumen. Im Sommer ist es warm. Im Herbst fallen die Blätter. Im Winter ist es kalt und es schneit. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 29. Heute habe ich die Uhrzeit auf Deutsch gelernt. Zum Beispiel, es ist 1 Uhr, 2 Uhr, 3 Uhr. Ich lerne jeden Tag die Zeit auf Deutsch. Bis bald. Tschüss. Hallo zusammen, ich bin Afroz. Heute ist Tag 30. Heute habe ich Tageszeiten auf Deutsch gelernt. Zum Beispiel Morgen, Vormittag, Nachmittag, Abend und Nacht.
am morgen lernen ist Deutsch. Am Abend wiederhole ich alles. Bis bald. Tschüss.